Fluchtsichere AMGs mit Panzerräder. Fluchtsichere AMGs mit Panzerräder. Sandsackschläger üben Uppercuts und tiefe Schläge. AKs im Daimler-Benz, goldene Kieferzähne. Die Bank brennt, Löcher in den Streifenwagen. Plan B bedeutet immer Geiselnahme. Es ist der Safe in der Bank, was der Täter sieht. Was das ist? Lila Scheine Therapie. Vergleiche Basarpreise für die Raubware. Zweimal husten bedeutet falsche Aussage. Träume platzen, vom Helden aus dem Comicbuch zu Verbrecher und Legende. Robin Hood, Insar, rennt vom Kommissar. Es ist immer noch Sino Beats, Ghetto Musica. Den Fluchtplan vermerken im Globus. Hände hoch, das hier ist kein RTL-Doku. In Verbindung mit der Narcos-Familie. Toto-Lotto-Scheine zwischen Passportpapiere. Unbekannte Täter, der Tatort versiegelt. Kurdo und Co., Nahostbanditen. In Verbindung mit der Narcos-Familie. Toto-Lotto-Scheine zwischen Passport